Heute vervollständigen wir das Quartett der Captain Fawcett Pomaden. Dranbleiben! Hallo und herzlich willkommen auf dem YouTube-Kanal vom Pomadeshop. Hier seid ihr absolut richtig, wenn es um Hairstyling-Tutorials respektive Reviews geht. Hauptsächlich von klassischen ölbasierten Pomaden, Haarprodukten, aber auch von sehr, sehr vielen moderneren, etwas neueren Produkten. Und zu so einem neueren, moderneren Produkt komme ich heute. Und zwar, ihr habt es gerade schon gesehen, geht es um die Captain Fawcett Strong Pomade. Das ist die vierte, die neueste aus der Serie der Haarpomaden, die Fawcett jetzt endlich rausgebracht hat. Wir haben bisher die anderen drei auch schon gereviewt. Ihr findet natürlich alle Videos bei uns auf dem Kanal. Schaut euch da einfach mal um. Genau, ich will jetzt auch gar nicht groß um den heißen Brei herumreden. Ihr seht wieder eine fantastisch gestaltete Dose. Dieses Mal im grünen Design. Haben wir in den anderen Videos auch schon ausreichend gezeigt. So, zur Pomade selbst. Strong, wasserbasiert. Das ist, ich sag mal, der Name ist Programm. Wir erkennen tatsächlich in der dunklen Dose von der dunklen gelartigen Masse gar nicht so viel. Was wir aber nicht erkennen, aber sofort wahrnehmen, ist dieser prägnante, wahnsinnig tolle Duft. Ich habe gerade nur aufgeschraubt und dieser Raum ist jetzt quasi schon erfüllt mit diesem warmen, würzig, holzigem und ich würde ganz leicht zitrischen Duft sagen, oder der umwerfend. Umwerfend, umwerfend. Ich finde ihn super, super toll. Aber ich finde es an sich nochmal ein nettes Gimmick. Verreiben, es ist eine Strong-Pomade, eine stark haltende, wasserbasierte Pomade. Das merke ich auch gleich beim Verreiben. Es gibt ganz leichte Rückstände und ich brauche ein bisschen mehr Druck, ein bisschen mehr Aufwand beim Verreiben. Also man merkt schon einen kleinen Breakdown, das ist aber relativ normal bei festeren, egal ob jetzt wasserbasiert, unorthodox, wasserbasiert oder ölbasierten Produkten, da ist an sich immer ein leichter Breakdown da. Alles andere wäre ein bisschen komisch. Einarbeiten geht aber super, super einfach. Also überraschend einfach, muss ich jetzt tatsächlich zugeben. Ich habe sie nämlich noch nicht geschmiert. Ich habe bisher immer nur von den Kollegen gehört, was die mir dazu erzählt haben. Das ist jetzt wahnsinnig easy. Und was ich auch gleich merke, anders als bei manch anderen Gelpomaden, sage ich jetzt ganz bewusst, da zieht jetzt noch nicht so viel an. Also die gibt jetzt noch nicht so viel Gas, dass ich mir gleich denken würde, huiuiui, jetzt muss ich mich aber mal richtig beeilen mit dem Styling, sondern ich habe das Gefühl, ich bekomme einen gewissen Grundhalt, ja, der ist schon da, aber jetzt nicht so, dass ich mich übermäßig beeilen müsste mit dem Stylen und nachher dann ein riesen Geziepe habe, wenn ich nicht schnell genug bin. Also das macht gerade einen sehr, sehr, sehr guten Eindruck. Das gefällt mir. Da habe ich nämlich gerade bei meinen etwas wirreren, leicht lockig welligen Haaren des Öfteren Probleme bei rein wasserbasierten Pomaden, dass ich da dann einfach mit dem Styling nicht mehr hinterherkomme. Aber das war jetzt doch super einfach. Das Einbringen total entspannt. Duft wahnsinnig toll wahrnehmbar. Glanz, ja, ist natürlich leicht vorhanden. Ich gehe mal davon aus, dass wir im Laufe des Tages so Richtung mittel- bis natürlicher Glanz, würde ich fast sagen, dass wir da in die Richtung gehen.
Bei wasserbasierten, also tatsächlich rein wasserbasierten Produkten ist es ja grundsätzlich so, die werden im Laufe des Tages einfach nochmal matter, weil das enthaltene Wasser mit der Zeit verdunstet und somit quasi glanzbringende Inhaltsstoffe nicht mehr ganz so prägnant hervorkommen. So, ihr habt es jetzt vielleicht gemerkt, Durchkämmen war jetzt immer noch sehr, sehr entspannt. Ich merke aber jetzt, da ist jetzt schon wirklich Halt da. Da ist ein Grundhalt da, gibt also, es zieht langsam an. Noch nicht zu wild, alles noch ganz entspannt, aber ich merke jetzt schon, ja, die gibt mir am Ende Halt. So, jetzt geht es wieder daran, meinen Scheitel zu ziehen. Da ziehe ich mir hier die Linie, teile das Ganze. Falls ihr euch fragt, wie genau ich denn das immer mache, den Scheitel zu ziehen, dann haben wir hier ein hervorragendes Tutorial für euch. Schaut euch das gerne mal an. Ein bisschen Tricks, ein bisschen Hilfestellung ist da dabei. Könnte höchstwahrscheinlich dem einen oder anderen von euch auch noch mal ein bisschen helfen. So, ich nehme den Griffkamm wieder, ziehe mir hier noch um, ja, und ich merke, ja, das hatte ich gemeint. Ich merke, es ist Halt da. Ich bekomme ihn, der wird auch bleiben, aber es ist noch nicht so wild. Und was ich auch merke, da ist kein Verkleben. Das kennt ihr bestimmt auch von manch anderen wasserbasierten Produkten, dass die Haare gefühlt alle zusammenbappen, richtig zusammenkleben. Aber das Gefühl habe ich jetzt hier nicht. Der Kamm gleitet fast noch durch die Haare durch und die lassen sich super, super entspannt und geschmeidig noch stylen. Das ist etwas sehr, sehr Schönes. Das macht Spaß. Das macht richtig Spaß. So. Und das geht jetzt schnell. Das ging jetzt richtig schnell. Ich bin begeistert. Ich zeige euch noch mal kurz. Finish jetzt so, wie es ist. Das ist Stand der Dinge direkt nach dem Stylen. Wie gesagt, wird jetzt dann die Zeit über noch ein bisschen matter werden. Allerdings glaube ich gar nicht so viel matter, weil wir sind jetzt schon bei Richtung natürlicher Glanz und nachdem keine mattierenden Inhaltsstoffe mit drinnen sind, wie Bentonit oder Kaolin, das Produkt ist ja nicht dafür gemacht, extra matt zu werden, sondern verliert einfach nur noch ein ganz bisschen an Glanz den Tag über, wird aber nie wirklich matt oder am Ende sogar noch trocken, stumpf matt. Genau, ich merke, ja, also wie ich es gesagt habe, ich habe den Grundhalt da, der ist da, wird jetzt noch ein bisschen fester werden, aber das ist keine, die so helmartig wirklich wird, wo es dann so richtig knusprig in den Haaren wird, sondern die dann doch eher entspannter bleibt. Nachkämmen, schwierig, aber das kennt ihr bei den wasserbasierten Pomaden. Grundsätzlich, wenn ihr mal durchgeht mit einem feuchten Kamm oder mit den feuchten Fingern, ein leichtes Nachstylen ist zwar möglich, aber grundsätzlich werdet ihr die Struktur der Haare dann einfach ein bisschen auseinanderbrechen. Da hilft aber leider kein Mittel. Da gibt nichts, was dagegen hilft. Aber das ist ja im Grunde auch nicht das, was die wasserbasierte Pomade machen soll, sondern die soll ja den ganzen Tag über so halten, wie ihr sie in der Früh hingestylt habt. Und genau das werdet ihr mit der auf jeden Fall zu 100% erreichen. Muss ich tatsächlich zugeben, positivst überrascht, wie schnell das ging und also wie locker es von der Hand ging, wie viel Spaß das jetzt gemacht hat, weil ich eigentlich kein so ein ganz großer Fan von Gelpomaden, von rein wasserbasierten Produkten bin. Aber die, muss ich sagen, könnte, glaube ich, sogar fast Einhalt in meine Sammlung beziehen. Allein weil die Dose einfach unheimlich schön ist, der Duft ist zum Dahinschmelzen und ihr habt es ja gesehen, das Styling ging super einfach und hat einfach richtig Spaß gemacht. Ja. Also ich glaube, viel mehr brauche ich gar nicht sagen. Schaut es euch einfach mal selber an, probiert sie mal aus. Sollte euch das Video gefallen haben, würden wir uns sehr über ein Abo freuen. Vergesst nicht die Glocke zu drücken, denn dann verpasst ihr keines unserer Videos mehr. Hier haben wir mal versucht, das Thema Kundenservice ein bisschen lockerer für euch zu gestalten, gerade wenn es darum geht, was mit eurem Packel gerade los ist, wenn es verschickt wurde. Hier findet ihr jetzt noch ein weiteres Video von uns, solltet ihr immer noch nicht genug von uns haben.